Heinrich Seidel, sonniger Herbsttag Abschiedshauch durchweht die Lüfte, Letzte Farben, letzte Düfte Und ein letzter holder Klang. Wo sind jene schönen Tage, Da aus jedem Blütenhage Tönte Nachtigallensang? Zwar noch blüht die letzte Rose, Doch die bleiche Herbstzeitlose Schimmert schon im Wiesengrün, Sie verschlief das beste Wetter Und nun kommt sie ohne Blätter, Sich bei Zeit noch auszublühen. Träumerisch in sich versunken Und wie von Erinnerung trunken Liegt die Welt so blau und weit, Sehnsuchtsvoll mit sanfter Klage, Stillgedenkend goldener Tage Und der schönen Rosenzeit. Heinrich Seidel, sonniger Herbsttag Gelesen von Helge Heinold